Yes! Yes! Sitz, zitterig, koche ich durchs Sozium. Wow! Hoffentlich erst einmal. Das ist eine salzige Bank. Wuh! Ja, ich würde... Das ist nicht so eine andere Töne Gemeinde. Das ist nicht so eine andere Töne Gemeinde. Hahaha! Wir haben letztes Jahr leider... Martin hat es noch ein bisschen versagt. Wir haben letztes Jahr leider... Martin hat es noch ein bisschen versagt. Hahaha! Ich hatte wenig Videomaterial. Ich bitte darum alle, die eine GoPro haben, eine lustige Kamera, Polaroid, mit so Pulver und so, scheissegal. Wir filmen alles. Wir filmen alles. Und dann das noch zusammenträgen. Dann haben wir sicher ein paar lustige Sachen. Ich wollte das weniger das Jahr, aber gut. Hahaha! Nein! Tada! Haha! Comeh! trzeba! Bein! pasgehi! hahah! Töne And you won't find the beat until you lose yourself in love. That's why we won't back down, we won't run it high. Yeah, cause these are the things that we can't deny. I'm passing over to you like a satellite. So catch me outside. That's why we stick to your gameplays and party lights. But at night when there's fire in my candlelight. Let me show you, let me show you, let me show you. Yeah! Woohoo! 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 We want to come on it? Woohoo! Tidili, Flodavix, hey! Woohoo! And camera type rate! Wow- Feed me out! Aww- Chef, un p'ti verre, on a soif. Oh bah c'est bon! Chef, un p'ti... Tenga M pasa sexuelo-se, tenga M pasa sexuelo-se. Ein bisschen verre, wir haben soif. Eine kleine Bierre, wir haben soif. Wir haben soif. Wir haben soif. Wenn ich in der Légion étranger war, ich verletze jeden Tag das Dessert. Der Schmutz, der Sonne, der Schmutz. Schmutz, Schmutz! Es ist ein Päder. Ja. Was ist das? Das ist ein Päder. Du sollst es übersetzen? Du sollst es übersetzen? Wir lernen den Fluten. Ich will jetzt lernen, lesen und schreiben. Let's do that. Und du sollst es übersetzen? Ja! Du sollst es übersetzen? Du sollst es übernehmen? Du sollst es übernehmen? Der Schatz zu schnapp... Ich hab deine Maske gesehen, Baby! Wo ist denn Lilly? Ich bin so klein! Was ist das? Musik So, hast du die Musik abgestellt? Auf diesem Platz Herzlich willkommen zu der Hochzeit von Fridalin und Jacky und Martina Die Liebe zum Velosport Hedysi hergeführt Hedysi hergeführt Hedysi hergeführt Hedysi hergeführt zu dem wunderbaren Abend in Chatel wo Martina und Fridalin seine Lenker Hedysi hergeführt Und Jacky Wenn jetzt jemand gegen diese Vermehlung ist soll er sich bitte erheben und seine Stimme die Gegend erklären Geht nicht Fridalin, du kannst mehr Hedysi hergeführt Es wird schon die Peri Das war die erste Fahrtpläne. Das war die erste Fahrtpläne. Das war die erste Fahrtpläne. Das war geil. Das war ein total geil. Abgesehen von der Eizellerin, die am Anfang am Weg ist gestanden. Es war eine abgehackte Fahrt. Der Ärzt mit dem Schuh. Ernst hat gesagt, dass es nicht alles auf dieser Welt ist. Was ist da genau passiert, als du mit dem Schuh geflogen bist? Nichts. Weisst du, bist du hängen. Ich bin zu kurz gekommen. Ich bin mit dem Double da hinten angefahren und habe gar nicht gewusst, dass da ein Double kommt. Und dann habe ich zu wenig Speed und bin genau auf die Kante geümbelt. Das Hinterrad ist in die Luft. Und ich zwischen zwei Bäume. Dadadadam. Dadadadam. Am I just making that up? Fuck! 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 Oh my god dad! Kate wants me to meet her parents. Hey guys. I'm just gonna... I'm gonna take this. Thank you. Und der Schuh ist am Welle geblieben. Der Schuh ist am Welle geblieben und hat sich dreht. Hahahaha. Hahahaha. Klingt nicht so gut. W现 das ist dass ist Mandy. Wir sind alle Vollgas hier oben. Komm gut. Ich sehe geil aus wie immer. Sollte die Brüste? Ja, sowieso? Eine geile Brüste? Oh doch, fertig. Langsam, sonst wird sie böse da. Komm, Füdle. Schön über die Wurte ist sie gegangen. Die Linkskurve, die Rechtskurve. Sie gehen aus, eine perfekte Linie. Sie zieht schon die nächste Kurve an. Ein Sprung. Okay. Gut, der wackelt sich mal. Vorher noch mal, der ist tief. Ah, das ist gerade drin am Ohren. Ich bin abstanden. Jetzt kannst du es von der Schuhe. Das wäre es. Jetzt geht sie über das Brückel. Sie nimmt es. Ah! Sie fährt immer noch. Oh, da ist sie. Gehen Sie! Nächste Fahrt sehen wir gegen Sibyl. Sibyl fährt seit 10 Jahren Downhill. Sie sind angefangen mit 12, ist mittlerweile 22. Als Beruf konstruiert sie in die Carbon-Rahmen für V10. Falls die Gänge weiter weggehen, die bremsen extra, dass es sehr schnell ist. Sie sind angefangen hat ja schon. Nach 10 Jahren ist das kein Problem mit ihr. Aber ich muss sagen, sie fährt immer so schnell, als sie der Home-Trail ist. Vor allem seit sie 2-jährig ist, immer mal hier. Jetzt wird sie immer mal blind rausgekommen. Fuck Sibyl. Komms runter. Zeig mir das Fudeln. Zeig mir das Fudeln. Zeig mir das Fudeln. Sie bleiben schon von Galle. Spielt aber genau gleich. Jetzt jeder will ich nicht. Ich bin einfach nur zum Geburtsdach. Wie nach Wohle Schauber. Die hat nichts am Morgen gehabt. Der Freitief nicht. Sie warten nicht einmal auf mich. Nein. Einfach Vollgas. Ich mag einfach nicht mehr. Du bist gleich der Nächste, der voraus kam. Ja, ist gut. Ihr müsst wissen, dass du das Einzelking ist. Einzelking? Du kannst voraus. Typische Einzelkinglinie. Also allein auf dem Trailway. Das ist von hinten. Das wartet nie auf mich. Das fährt dort einfach rein. Verdammter Berserker. Für dieses Zeug. Ja, als Anwalt hat man wohl ein teures Velo. Da muss man gar nicht mehr fahren. Was du? Geil. Du spinnst. Ready? Jetzt wird es lustig. Ja, jetzt gehen wir gleich an. Lustig. Es hat ein wenig Wurst da drin. Ja. Es wird viel Spaß bewegen. Fuck! Aaaaaah! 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 Yeah! Nice! Nice! Jetzt muss ich schauen, ob es durch... 2 bis 7? Ja, das heisst ja normal. So lange es nicht weh tut, ist alles wieder ordentlich. Ach der Loch! Se frotter des arêtes, Alors on se rassort A 5, 6, 6, 7... Et puis on saute ensemble, On chante à tutelle Au fond de cette boîte Chante des Sarlines Au fond de cette boîte Chante des Sarlines Entrevueil et des Aura Au fond de cette boîte Au fond de cette boîte Chante des Sarlines Au fond de cette boîte Chante des Sarlines Au fond de cette boîte Chante des Sarlines Chante des Sarlines Chante des Sarlines D'oh si qu'elle peut D'oh si qu'elle du Si jeiffait Et après Au paye Et après Soires Oh, oh, jetzt habe ich ihn hinten dran. Jetzt habe ich nicht sicher hinten dran. Jag mich nicht, ich will nicht laufen. Ich bin voll mit Schokolade. Live it up, you live it up, you ghetto. Wer ist jetzt so? Rottetür. Das ist 19, wenn ihr noch kläustert habt. Ich hoffe, ich bin ein Bruder. Ich hoffe, ich bin ein Bruder. Ich hoffe, ich bin ein Bruder. Komm schon. Keinein Eighty-three. What did you do for me? Find me up, please. But I love it. I'm planning my kid move. I knew we could make it, but I only knew that the fish would break it. I hope our parents love us so. My God perfect. I didn't know. I didn't know. Let me out you go. I know. I'll be in love of my oldest bleep. You never do the fastest, what do you mean? Oh my God, rise and lead, believe it or not, it's a disease. I, I hope I'm fair and flower. I hope I'm fair and flower. Do it again? Skate again? No! Und dazu, ein Beläckrupp mit Schenken! Schenken! Ein Beläckrupp mit, ein, ein! you ve ei, ein! Não, ich weiß nicht, ein leckren Ganze! Ein Beläckrupp mit Schenken! Und dazu, ein! Kommomma, lau und heiß getrun! Musik Ich kann mich mitnehmen. Oh my god, I can't believe, I will do it all night, It is a season. I hope I'll bear with love. I hope I'll bear with love. So... Die gängste Freundschaft, würde ich sagen. Ich würde sagen, das ist die Elst-Woche des Jahres. Also, drei, zwei, eins, Das macht flav符. Nein! Herr funktioniert es toll und Aber ganz schön. Dann haben wir das- Scheine. 2. 2. 1. 3. 1. 3. 3. 4. 5. 5. 6. 5. 5. 7. 15. Wah, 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 wah.